Lippen anrollen bzw. Lippen einrollen. Wofür soll das gut sein bzw. wofür kann man das einsetzen, damit man eben seinen Ansatz optimieren kann? Wenn man ein sehr großes Lippenrot hat, dann ist die Gefahr, dass man mit einem kleinen Mundstück eben im Lippenrot einsetzt, sehr hoch. Das heißt, man hat langfristig, mittelfristig Probleme und sollte seinen Ansatz umstellen, optimieren. Und das ist immer nicht ganz so einfach, denn man hat eben dieses viele Lippenrot und somit muss man sein Lippenrot anrollen. Komplett einrollen. Macht keinen Sinn, denn hier würde es dazu führen, dass ja kein Lippenrot mehr schwingen kann. Dieses weiße Material ist wesentlich fester und das schwingt nicht. Wenn ich das komplett einrolle und mal versuche, einen Ton zu spielen, da kommt irgendetwas, aber es ist natürlich bei weitem kein Ton. Es wäre irgendwas in der Frequenz von C3, aber ihr habt ja gehört, das ist nicht zu kontrollieren. Da kommt eventuell was, eventuell kommt nur ein Luftstrom, eventuell bläst man nur seine Backen auf und auch da käme natürlich kein Ton raus. Das heißt, idealerweise muss ich mein Lippenrot so anrollen, dass aber noch Lippenrot da ist, das eben schwingen kann. Wenn ich dann einen Ton spiele, dann kommen hohe Frequenzen. Wieso? Ich habe weniger Lippenrot und das wenige schwingt schneller. Jetzt habe ich natürlich auch insgesamt etwas Druck aufgebaut, damit eben auch ein etwas höherer Ton kommen kann. Aber letztendlich geht es darum, dass man eben seine Lippen anrollt. Ich kann hier auch tiefere Frequenzen spielen. Und auch das ist überhaupt kein Problem. Das heißt, wir haben ja unseren Ansatz stark trainiert, beziehungsweise über Jahre mit dem alten Ansatz gespielt. Wenn ich jetzt anfange, etwas das Lippenrot anzurollen, ist es ja wieder ein ganz anderer Ansatz. Das heißt, ich spiele natürlich nicht mit dieser Kontrolle, mit dieser Flexibilität, die ich mir vorher aufgebaut habe. Klar, ich habe jetzt einen anderen Ansatz, ein anderes Gefühl, einen anderen Ansatzpunkt. Aber den kann ich ja trainieren, damit sich das alles wieder festigt und ich dementsprechend auch weiter Trompete spielen kann, beziehungsweise neu Trompete spielen kann. Neuer Ansatz, neues Trompete spielen. Aber man wird davon profitieren, damit man eben nicht im Lippenrot einsetzt. Das typische Platzieren, das erkennst du, wenn du mit der inneren Kante deines Mundstücks immer im Lippenrot einen Abdruck hast. Das kann oben passieren, das kann unten passieren, das gibt's alles. Also es gibt nicht die eine Regel. Das ist ganz individuell. Und wenn du jetzt dein Lippenrot etwas einrollst, musst du aber auch diesen neuen Ansatz zulassen. Natürlich wird der Ton nicht sofort kommen und man hat da am Anfang auch etwas Blockaden. Wenn du aber immer mit dem Bewusstsein rangehst, etwas Lippenmaterial einrollen, man sieht es noch ganz gut, und dann ansetzen. Und so weiter, eben trainierst, dass sich dieses neue Ansatzgefühl, dieser neue Ansatzpunkt verfestigt, dann wirst du langfristig bzw. mittelfristig, je nachdem wie schnell man sich eben daran gewöhnt, bzw. wie diszipliniert man eben damit arbeitet, verfestigen und dementsprechend hast du wesentlich mehr Flexibilität, Ausdauer, Höhe etc. pp. Aber natürlich kommt es nicht von heute auf morgen. Das ist ein Prozess, den man eben durchschreiten muss, eben mit den genannten Faktoren wie Disziplin etc. pp. Aber dann wirst du merken, du wirst davon profitieren, eben den Ansatz optimiert zu haben. Wichtig ist auch noch, dass man nicht in alte Fahrwasser wieder zurückverfällt. Oft ist es so, dass man eben in der Probe dann zum Beispiel sitzt und man möchte Ton X, YZ erreichen, macht seinen alten Ansatz, drückt wieder drauf etc. Da ist es ratsam, dass man sagt, okay, das soll erstmal der Kollege machen, ich bin ja gerade eben in der Umstellung und dementsprechend spiele ich vielleicht nur zweite oder eben dritte Trompete, ist überhaupt kein Problem. Denn das langfristige Ziel ist ja, dass man hier eine feste Basis hat und dementsprechend optimiert sein Trompetespielen weiter gestalten kann. Fällt man in alte Muster wieder rein, kann man zwar mit dem neuen Ansatz üben, aber der alte wird ja automatisch mittrainiert, indem man diesen immer wieder macht. Deswegen ist es wichtig, wenn du umstellst, wenn du deine Lippen anrollst, deinen Ansatz optimierst, behalte das bei und diszipliniert immer mit dieser Art und Weise spielen bzw. auch üben.
üben. Nur so kann sich's verfestigen und nur so wirst du auch langsam Fortschritte sehen und Verbesserungen bemerken. Wenn du immer ins Alte zurückfällst, wirst du immer merken, das klappt nicht, ich spiele lieber wieder so wie vorher. Und das ist ja letztendlich gebetsmühlenartig wiederholt worden, beziehungsweise auch das Neue muss auf diese gleiche Art und Weise eben trainiert werden, damit man seinen Ansatz, sein Trompete spielen optimieren kann. Also, denk dran, nicht das Lippenrot. Komplett einrollen, es ist eher ein Anrollen. Ganz, ganz wichtig, damit eben noch Lippenrot schwingen kann, dort eben, wo dein Ansatzpunkt ist. Es gibt den Visualizer, das kennst du bestimmt, das ist ein kleines Metallstäbchen mit dem Rand des Mundstücks. Den kann man ansetzen und du wirst ganz genau sehen, da ist mein Ansatzpunkt, da schwingt mein Lippenmaterial und dementsprechend kannst du es natürlich auch dir bewusst machen, was da eigentlich passiert. Wie setzt du an? Ist Lippenweiß, ist Lippenrot zu sehen? Und auch hier kannst du dann wieder optimiert rangehen. Am besten mit einem Lehrer, der eben auch immer regelmäßig im Wochenabstand kontrolliert, was du da machst, damit du es eben auch auf die richtige Art und Weise machst und nicht falsche Punkte trainierst, weil das zögert letztendlich dann ein Weiterkommen nur weiter hinaus. Und wir wollen ja immer zielgerichtet nach vorne arbeiten. Ich wünsche dir damit viel Erfolg, probier es aus, bleib diszipliniert, wenn du es anwendest und dementsprechend wünsche ich dir dabei viel Erfolg. Lass gerne am Ende ein Like und Abo da. Wir sehen uns nächste Woche zu einem neuen Video rund ums Trompete spielen. Bis dahin, ciao, euer Nico.